M94.5 Frames. Sound of Munich. Criminalized recruits are running through the dead of the night. They follow trails of acid and of monastery light. I talk to you, but you don't want to know what I am talking about. We're reading books about this and that, but our heart is passing out. And you drown yourself in sorrow. You wanna live like yesterday. You wanna live like yesterday. And you drown yourself tomorrow. You wanna make it every day. It doesn't matter anyway. Now we talk, but we both know there's a sudden taste of despair. Italian chess clubs, travel memories, and an everlasting empty stare. Not a single day without the knowledge of all those sacrifices I hold. We run around the barricades of Babylon in the snow. Sorrow. You wanna live like yesterday. You wanna live like yesterday. And you drown yourself tomorrow. You wanna make it every day. It doesn't matter anyway. Every teardrop. Yeah, good one. 1, 2, 1, 2, 3, 4.
I'm getting off the plane. Chicago mornings, we're having coffee in the rain. Every teardrop is a little death to die. Every teardrop is a little death to die. I didn't do my math on vacation. Always here, staying my patient with you. With you. Don't give up. It's just a writing on a wall. Just a writing on a wall. That's all. And every teardrop is a little death to die. A little death to die tonight. I never sleep and I never rest. We only get back what we invest. Every teardrop is a little death to die. And when you're sleeping on your chest, everything that you ever had, every teardrop is a little death to die. So don't give up. It's just a writing on a wall. Just a writing on a wall. That's all. Every teardrop is a little death to die. A little death to die tonight. Don't give up. It's just a writing on a wall. Just a writing on a wall. That's all. And every teardrop is a little death to die. A little death to die tonight. Every teardrop. Herzlich willkommen hier heute bei uns im Sound of Munich bei M94.5 Aggressive Swans. Schön, dass ihr da seid. Geht's euch gut? Alles in Ordnung bei euch? Wie ist das Gefühl? Hi, danke für die Einladung. Wir freuen uns sehr, hier zu sein. Ja, wir freuen uns, dass ihr da seid. Ist wunderbar. Das war ehrlich gesagt jetzt überhaupt nicht aggressive. Aber ich fand's wunderschön. Also ich fand's großartig. Ihr seid ja so eine Alternative Pop-Rock-Band aus München. Man hört auch viel so 80s-Sounds raus.
Aber ihr habt auch einen klassischen Einfluss bzw. Hintergrund. Wollt ihr uns darüber ein bisschen was erzählen? Janko und ich sind, genauso wie du gerade gesagt hast, beide ausgebildete klassische Musiker auch. Also wir haben Zeit unseres Lebens viel Klassik- und Barockmusik in meinem Fall gespielt. Janko auf der klassischen Gitarre und ich auf der Blockflöte. Genau. Blockflöte? Ja, Blockflöte habe ich auch mal gespielt, aber jetzt sitze ich hier und ich mache keine Musik, sondern moderiere. Ich bin aber wirklich froh, dass ihr heute hier seid. Das war gerade. Freut uns sehr. Das war gerade, also Musik, die hat mich berührt. Every Teardrop hieß der Song gerade. Habt ihr das Gefühl, dass ihr mal auch eine Teardrop verliert und dann eure Teardrop in Musik verarbeitet? Oder ist es eher so, sagen wir mal, eine ausgedachte Geschichte? Geht es um eure persönlichen Tränen? Wie ist es für euch irgendwie, eure Persönlichkeit in Musik zu bringen? Ja, die Tränen gehören zum Leben und in dem Fall die Musik gehört auch zu unserem Leben. Das heißt, auf jeden Fall sind die Gefühle auch dabei und wir versuchen zu ausdrücken das, was wir auch erleben. Manchmal ist es nicht so ganz wortwörtlich, was da passiert. Zu Lyrics müsste Matthias was sagen natürlich. Der ist der Lyricist in unserem Fall, der schreibt die Texte. Das sind ganz interessante Texte, muss ich auch sagen. Aber ich glaube, zusammen mit der Musik wir versuchen eine Art von Gefühl zu vermitteln, die im Endeffekt bei jedem anders wirkt, aber doch uns alle verbindet und was Schönes darstellt. Ja, wunderbar, das hört man auf jeden Fall, dass ihr diese Gefühle gut transportieren könnt. Nochmal so ein bisschen zu eurem Genre oder eurer Musik, die ihr jetzt macht. Also wir haben einen klassischen Hintergrund, man hört aber auch irgendwie so ein bisschen raus wie so Arctic Monkeys oder so ein bisschen diesen Vibe. Habt ihr da spezielle KünstlerInnen, die euch inspirieren und wie fließt es in euren Songwriting-Prozess mit ein? Also Janko und ich haben auf jeden Fall sehr viele Bands und KünstlerInnen, die wir beide sehr feiern und die wir beide auch viel schon über die Jahre, die wir uns kennen, gemeinsam entdeckt und gehört haben. Da sind auf jeden Fall Arctic Monkeys auch dabei, da sind Arcade Fire dabei, da ist Radiohead dabei. Und da sind aber lustigerweise da ist nicht nur viel Musik dabei, sondern auch viel Kunst, tatsächlich viele Filme und Fotografien, die wir beide sehr toll finden. Und die Mischung aus all diesen Dingen erzeugt unsere Vorstellung von Aggressive Swans Sound, von dieser Musik. Und wir lassen uns insofern beeinflussen, dass wir natürlich manchmal einfach eine Begeisterung teilen über ein gewisses Thema oder über ein gewisses Gefühl, was eine Künstlerin, ein Künstler geschafft hat, zu kreieren. Und dann sprechen wir viel darüber und natürlich ist es dann unterbewusst in uns abgespeichert, wenn wir uns dann wiederum an unseren eigenen kreativen Output machen. Das heißt, man kann es natürlich nie ganz genau so determinieren, das ist jetzt der Einfluss gewesen und hier ist dann das übersetzte Resultat. Aber wir wissen auf jeden Fall, oder man kann auf jeden Fall, wenn man sich anstrengt, dann nachvollziehen, okay, vielleicht kam das daher. Ja. Spannend, wirklich interessant. Was würdet ihr sagen, war so das letzte Thema, was euch irgendwie größer beschäftigt habt, wo ihr mal ein bisschen länger drüber gesprochen habt? Habt ihr das noch im Kopf? Wir nehmen gerade alte Musik auf. Da fahren wir auch gleich danach hin. Also damit sind wir auf jeden Fall beschäftigt und ich glaube, die Einflüsse sind auch sehr, sehr vielseitig. In dem Fall wird das John Dolan sein. Also findet man theoretisch in unserer Popmusik auch vielleicht ein Stück davon. Mhm. Ja, also ich finde es vor allem spannend, auch im Hinblick auf eure neue Single. Ihr bringt eine neue Single raus. Ich weiß nicht, ob das jetzt ein Spoiler ist oder ob wir das einfach so in die Welt rausschicken dürfen. Sehr gerne. Jenny's Just a Ghost heißt das gute Stück. Was hat euch da denn so inspiriert? War das auch ein Kunstwerk oder andere Musik? Was war da der Einfluss? Das wird einer unserer Songs, wo wir, glaube ich, vor allem eine Seite unserer Einflüsse teilen, nämlich das Seltsame und das bisschen Unheimliche. Janko und ich sind beide sehr große Fans davon, wenn visuelle Kunst zum Beispiel, also Film oder Fotografie, Malerei, nicht direkt eine klare Aussage trifft, aber irgendwo etwas zwischen Licht und Schatten und Ungewissheit in einem erzeugt. Sieht man zum Beispiel auch oft in Jankos Fotografien. Janko ist nämlich ein sehr toller Fotograf.
Und Jenny's Just a Ghost sagt erstmal per se gar nichts Konkretes, sondern es ist wirklich nur eigentlich eine Fantasiegeschichte, die ich mir jetzt im Text quasi ausgedacht habe von einem Einkaufshaus, Kaufhaus, wo ein gewisser Johnny Locker sein Unwesen treibt. Und es gibt dort auch eine Jenny, die irgendwie in diesem Kaufhaus unterwegs ist. Die Verbindung zwischen diesen beiden Leuten ist mir noch nicht ganz klar und ich weiß auch nicht genau, woher ich das habe, aber es war plötzlich da und dann fand ich es einfach super und ich war so, okay, Jenny's just a ghost running through the halls. I've been trying to make the best of it all. Johnny Lockers spraying things on the walls. Does it matter? No, it doesn't at all. Irgendwie sowas, keine Ahnung, ja. Das ist die neue Single. Großartig, also noch mitten im... Entschuldigung, sorry. Bitte sag auch noch was dazu. Ich finde es auch lustig, wenn man die Texte ganz direkt interpretiert. Zum Beispiel auch wie deine Gerichte. Du bist auch ein super Koch. Wie uns so die Komplimente so gehen. Also vielseitig begabt, kann man auf jeden Fall sagen, seid ihr. Wunderbar. Vielleicht wollt ihr auch mal für die Redaktion kochen. Ich würde mich freuen. Was ihr aber auf jeden Fall jetzt noch macht, ist für uns einen Song spielen. Und ich freue mich. Er heißt Overtrier. Yes. Ich wünsche euch ganz viel Spaß. Danke, dass ihr da seid. Hier am Sound of Munich. Bei M94.5 Aggressive Swans. Oh yes. Let's do it. Storm that had been carried out to sea, but I cannot define the reasons behind life over ever tried. I cannot design like a mind and the sin. Don't forget the streets where you're coming from. Everybody left when you were gone. One day you will rise again and see. Saying, don't forget the times that you have changed. Don't forget the things that you have gained. Everybody then just try to find a way. You and your life drifting out inside, getting through the lights, running out of time. Saying, don't forget the streets where you're coming from. Everybody left when you were gone. Every now and then just try to find a way. I was out of line, trying to find some time. A stack of money piled quite high. I suddenly felt the a rush of adrenaline running through everything I could not define. And you are just a version of yourself between the scales where you